Was für Sachen braucht man, damit man Leuchtspurgeschosse nutzen kann? Das ist eine sehr gute Frage. Diese Leuchtspurgeschosse heißen beim Airsoft Tracer. Damit du diese typische Leuchtspur hast, brauchst du folgende Dinge. Eine Tracer-Unit. Diese wird vorne über ein Gewinde auf die Airsoft draufgeschraubt. Dafür brauchst du an deiner Airsoft ein Gewinde mit 14 mm CCW. CCW steht für Counterclockwise. Das bedeutet gegen den Uhrzeigersinn. Wenn du einen Airsoft mit Gewinde hast, dann ist die Wahrscheinlichkeit sehr hoch, dass es ein 14 mm CCW ist. Außer du hast Ares. Ares macht immer ein bisschen extra Wurst. Die haben statt 14 mm CCW 14 mm CW. CW steht für Clockwise im Uhrzeigersinn. Das ist aber auch nicht weiter tragisch, weil es gibt dafür Adapter von CW auf CCW. Das reicht aber noch nicht. Normale Plastik-BBs oder Bio-BBs leuchten nicht nach. Dazu brauchst du sogenannte Tracer-BBs. Wenn man an eine Tracer-BB eine Taschenlampe dranhält, dann leuchtet die nach. Nochmal zusammengefasst, du brauchst eine Tracer-Unit, an deiner Airsoft ein 14 mm CCW-Gewinde und Tracer-BBs.